Während dem Tanzen verhuscheln sich die beiden so fest ineinander, dass der Charlie den Regenwurm-Tausendfüßler-Knopf muss lösen muss. Ja, das ist dann gar nicht etwa einfach. So, ich muss weiter. Es wartet nämlich noch jemand auf mich. Mein Freund, der Maulwurf Max. Der Charlie läuft zum grossen Maulwurfhügel im Garten. Dort wohnt der Max. Aber wo er beim Maulwurfhügel ankommt, ist weit und breit kein Max um. Nur ein Zettel, auf dem steht: „Hallo Charlie, bin gleich zurück. Ich besorge Früchte für das Weihnachtsfest. Liebe Grüße, Max.“ Unter dem Zettel liegt eine Weltkarte. Und der Guffe steckt auf einem Land, wo ganz unten auf der Karte eingezeichnet ist. Im Süden, am Meer. Was? Der Max ist so weit fortgegangen? Was für Früchte ist echt der holen? Ratet einmal. Sie wachsen dort, wo die Sonne lang scheint, sind orange und saftig wie Mandarinen. An der Weihnacht steckt man Nelkenköpfchen rein. Was für Früchte könnten echt das sein? Orangen. Ja, genau. Der Max ist in Süden Orangen holen. Der Charlie staunet. So weit? Aber allweg ist der durch das Loch gekremselt, wo wir einmal rund um die Welt buddelt haben. An diese Reise um die Welt mag ich mich noch gut erinnern. Und auch an das Lied, wo wir beim Graben gesungen haben.